Es ward vor 1000 Jahren eine Stadt. Prachtvoll, reich. Ferner Handel bracht sie weit. Wohlstand, Laster, Überheblichkeit, Arroganz, Ignoranz, Geld wie Heu, das Funkeln, das Gold, mehr als der Heilgen treu. Eines Abends des Gesöffs, der Völlerei, ward der heilge Ruf den Menschen einerlei. Und ungezügelt, gekleidet im Bausche, ergaben sie sich dem Festgerausche, als plötzlich eine Gestalt ward eingetroffen. Klein, rund, wie das Bierfass, aus dem die Leute gesoffen. Mit wehend Barte rief er in Donnerstimme: Wehe euch, ihr Völler, wenn ihr nicht folgt der frommen Rufe, und kehret heim zur rechten Stund, tut's Buß, bevor der Tag verkummt, bockt's zum und schwingt's die Hufe, des rot ich euch, bevor ihr gach ganz verstummt. Spott und Hohn, laut Gelächter, war der Lohn der Verächter. Und so schritt er fort, ohne Wort. Und weiter ging das Fressgelage, bis einen Zeig vor bitterer Stund saffen sie sich blähend rund. Und wieder trat das Mandel ein und hob den Finger mahnend in den Dunst hinein. Wehe euch, ihr Säufer! Das ist mein letzter Mann. Wenn ihr nicht geht's jetzt haben, wär ich den Horn aufdran. Und er deut aufs Fass in seinem Arm. Doch lauter als das Mandel sprach, Gelächter, Spuck, Schand, der Verächter. So ward die Stund geschlagen und finster wurd's im Donnerknall. Und auf dem Boden, wo die Leute nun lagen, das Fass, aus dem das Wasser schwall. Endlos und mehr als es besitzen solle, ergossen sich die Fluten über Fraß und Trank, Haupt und Leib, über Schank und Gluten. Und niemand konnt den Hahn verschließen, zu stark tat sich die Flut ergießen. Sie waren zu fett, zu voll im Rausche. So blieb das Fässlein offen und die Völler und die Stadt ersoffen. So blieb an diesem Orte nur ein See der stummen Worte, welcher heut noch ist bekannt als Wörthersee benannt. Thank you.
Thank you.